Jutta hat sich entwickelt zu einer Top-Sängerin. Entdeckt hat sie ein so unbekannter Mann wie Peter Frankenfeld und sie in seiner Show damals als Liedermacherin schon vorgestellt. Jutta hat viele Wege gemacht als Frontsängerin, eben in der Marcella-Kombo, später in der weiter bekannten oder besser bekannten Estrella Soundzell. Heute Abend nun singt sie für uns hier im Kulturbahnhof mit ihren ganz speziellen Liedern. Aber jetzt denke ich, habe ich hier noch gequatscht. Jetzt ist die Jutta dran. Wir wünschen uns ein schönes Konzert. Viel Spaß, viel Vergnügen am heutigen Abend. So, ich begrüße Sie hier heute Abend. Ich hoffe, wir haben einen schönen, einen gemütlichen Abend hier zusammen. Ich hoffe, Sie haben auch einen lustigen Abend. Manchmal wird es auch etwas ernst, denn es geht ja schließlich um ein ganz ernstes Thema, die Liebe. Da kann man ja nun ganz viele Dinge drüber sagen, gute, schlechte, je nach Erfahrung. Ich denke, die sind breit gestreut. Ich habe mir gedacht, die Liebe, das ist etwa so wie dieser Luftballon. Den hat mir ein Clown in der Reha-Zentrum jetzt am Sonntag geschenkt. Ein Luftballon, erst steigt er gen Himmel, zu den höchsten Höhen, wenn er nicht vorher platzt. Ne? Ja, oder er kommt langsam taumelnd zur Erde zurück, nicht vorher die Luft ausgeht. Naja, und über weitere Dinge wollen wir dann nicht mehr weiterreden. Denn da hat jeder, wie gesagt, seine eigenen Erfahrungen. Und ich kann nur mit Goethe sagen, wenn es dir in Kopf und Herzen schwirrt, was willst du Besseres haben? Wer nicht mehr liebt, wer nicht mehr irrt, der lasse sich begraben. Aber schon im Mittelalter dachte man darüber nach, wenn man denn dann mal so eine Frau hat und verheiratet ist, wie wird man sie wieder los? Das war im Mittelalter nicht so einfach, denn Scheidung, na, da redeten die Leute auch nicht so gut drüber. Außerdem brauchte man ja die Frauen, bis man wieder eine neue hatte. Es war auch nicht so gut angesehen, wenn man dann wieder eine neue hatte. Es sei denn, die alte war nicht mehr da. Da war ein Heinrich Lobesam, der Mann nach sechs Frauen nahm, der Herr von Engelund. Ist jemand, der Vertrauen hat, zu jemand, der sechs Frauen hat, Gott, das ist doch aller Hund. Herr Heinrich, das war einer, das war ein Kerl wie keiner, der konnte das vertragen. Na Gott, das ist schon nicht zu sagen. Er hielt den Amateurrekord im legitimen Gattenmord. Ja, Heinrich, der Achte, der wusste, was er machte, der lachte nur und dachte nur, man lernt doch niemals aus. Bei jeder neuen Leiche blieb Heinrich der Gleiche, den Heinrich der Achte. Ja Gott, er machte sich nichts draus. Die Katrin, seine erste Frau, das war auch seine schwerste Frau. Sie war noch ein Problem. Die Bullin, seine zweite, war die dritte, auch eine Pleite war. Da fand er sein System. Er reagierte sauer, Madame verschwand im Tower. Er sang zur Mandoline, naja, und sie auf der Guillotine. Ach, Heinrich, mir graut vor dir, ich war wohl wie eine Braut vor dir. Heinrich, der Achte, der wusste, was er machte, der dachte nur, man lernt doch niemals aus. Bei jeder neuen Leiche blieb Heinrich der Gleiche, denn Heinrich, der Achte, Gott, er machte sich nichts draus. Die vierte Frau, die Heinrich nahm, die hörte was von ihrem Mann, Herr Heinrich, er war froh. Er sprach zu ihm ein Bannerherr, er wisse nicht, woran er wäre. Gott, die Leute sind mal so. Es flüsterten die Pachen, was wird er mit dem machen? Die anderen Leute glaubten, jetzt lässt er sie erlauben. Dabei lag sie im Bett von ihm, das war doch wieder mit von ihm. Ja, Heinrich der Achte, der wusste, was er machte, der dachte nur, man lernt doch niemals aus.
bei jeder neuen Leiche blieb Heinrich der Gleiche, den Heinrich der Achte. Gott, er machte sich nichts draus. Und die Liebe hat ihm zugesetzt, er hat sich dann zur Ruhe gesetzt. Der Arme tut mir leid, sein Haar wies auch schon Lücken auf. Das fehlt zwar nur beim Bücken auf, das kommt so mit der Zeit. Die beiden letzten Frauen kommt er nur schwer verdauen, die merken, er wird älter und unmerklich kälter. Was nicht geschah zu jener Zeit, verschweigt des Sängers Höflichkeit. Denn Heinrich der Achte, der wusste, was er machte, der lachte nur und dachte, oh, man lernt doch niemals aus. Bei jeder neuen Leiche blieb Heinrich der Gleiche, denn Heinrich der Achte, ja Gott, er machte sich nichts draus. God shake the ein Mensch von einem Weib betrogen ergeht sich wüst in Monologen, die alle in dem Vorsatz enden, sich an kein Weib mehr zu verschwenden. Doch morgen schon, was gilt die Wette, übt wieder dieser Mensch Duette. Ich hab gehofft und geträumt und hab manches versäumt, hab mir Sorgen gemacht, hab geweint und gelacht, hab mich geziert und gestreut und hab's nachher bereut. Ich hab vor Wut schon gekocht und dich trotzdem gemocht. Aus Liebe, aus Liebe, aus Liebe. Ich hab viel mit dir erlebt, deine Knöpfe angenäht, hab dir's Frühstück auch gemacht, habe Nächte durchwacht. Ach, was hab ich gelitten und was hab ich gestritten? Ich konnte vieles nicht fassen, wollte dich nie verlassen. Aus Liebe, aus Liebe, aus Liebe. Wir haben uns alles verziehen und nie um Hilfe geschrien. Ich bin dir oft nachgerannt, hab mich selbst nicht mehr gekannt. Ich lass mich gern überraschen und mich von dir vernaschen. Ich werd bei dir verweilen, selbst die Rente noch teilen. Aus Liebe, aus Liebe, aus Liebe. Und ich werd's nicht verstehen, solltest du vor mir gehen. Denn die Zeit werden zählen, wenn ich dich nicht mehr seh. Doch wenn der Nachtwind mich küsst, weiß ich, dass du es bist. In den Stein lass ich schreiben, du, ich konnt dich gut leiden. Aus Liebe, aus Liebe, in Liebe. Beziehungskisten stapeln sich in meiner Lebensübersicht. Oft sind so Kisten schon nach Wochen stark strapaziert und schnell zerbrochen. Die Kisten, die gewaltig mir vorkamen, die sprengten oft den vorgesehenen Rahmen. Und manchmal, ich wollt's nicht laut sagen, dass diese Kiste mir zu schwer erschien zu tragen. Beziehungskisten bringen Segen, kann man mit ihnen viel bewegen. Belastbarkeit, sie schadet nicht, prüft man nur vorher das Gewicht. Beziehungskisten, die pompös erscheinen, sind innen oft viel leerer, als wir meinen. Beziehungskisten ausgeräumt,
enthalten selten, was er träumt. Aus Kisten, die beim Sprung zerbrochen, ist oft ein neuer Mensch gekrochen. Der ordnet sich und will ausmisten und zimmert neu Beziehungskisten. Ja. Ja, und damit gehen wir doch heute mal Abend in die Disco und gucken, ob wir jemanden finden, der, oder dann gehen wir hin zum Ball der einsamen Herzen, um jemanden zu finden. Und was sagen wir dann? Man sagt ja nicht mehr, komm, guck dir meine Briefmarken an oder so. Ich weiß nicht, das ist, glaube ich, out. Man sagt dann, komm mit zu mir, auf ein Glas Bier und alle meine Schätze, Baby, zeige ich dir. Komm mit zu mir und dann wirst du schon sehen. Baby, gib Acht, denn über Nacht hab ich alle Träume dir wahr gemacht. Komm mit zu mir und lass ein Wunder geschehen. Wenig später dann könnte man dieses Lied auch anders singen. Heirate mich, denn ich lieb dich und wir teilen Freud, Geld, Bett und Tisch. Ach, heirate mich und dann wirst du schon sehen. Oh, Baby, gib Acht, denn über Nacht hab ich alle Träume gemacht. Drum heirate mich und das Leben wird schön. Ich war viel zu lange immer einsam allein, auch in dunkler Nacht. Doch da traf ich dich, du hast mein Herz entfacht mit letztlich nicht sein. Drum heirate mich und lass ein Wunder geschehen. Da hätte dieser Mann, der sie dann endlich nun heiratet, gewusst, was auf ihn zukommt. Naja, auch Männer müssen sich umstellen, nicht nur wir Frauen. Denn ein Punkt, einkaufen gehen. Ich glaube, das kennt jeder, wenn er mit seinem Mann einkaufen geht. Schön, ne? Ja, aber die Männer sehen das viel drastischer. Die wissen ja nicht, was sie machen sollen mit ihrer Zeit, wenn das dann so dauert. Also ich meine, für uns geht die Zeit ja immer ganz schnell um, aber ja, die Männer sehen das anders. Und bei der Vorbereitung dieses Abends habe ich in vielen, vielen Büchern gewühlt und habe ein uraltes gefunden, was meine Mutter, mein Vater mal irgendwann zu irgendwelcher Gelegenheit geschenkt hat. Vielleicht wollte sie ihn auch vorbereiten, die beiden sind dann irgendwann geschieden worden. Naja, also das Gedicht bzw. diese kleine Geschichte heißt das Gummiband. Ein Mann steht vor dem Warenhaus, die Menschen gehen ein und aus, sie gehen aus, sie gehen ein, der Mann steht draußen ganz allein. Zuvor gab sie ihm ganz charmant die Hundeleine in die Hand. Ein kleines Stückchen Gummiband brauch ich, sprach sie und verschwand. Zuvor dem Manne wuchs bereits ein Bart, der Hund hat sich indes gepaart, es brach die dunkle Nacht herein, noch immer steht der Mann allein. Die Leine in der welken Hand und leid im Fieber Gummiband.
Er wankt mit schlotternd müden Knien, halb zieht er ihn, halb sinkt er hin. Es flimmert ihm vor Augen, die Glocke schlägt 6:45, da huscht sie leicht beschwingt hinaus zu Mann und Hund vors Warenhaus. Sie schlacht und strahlt mit heller Mien. Hast du gewartet? Fragt sie ihn. Er murmelt schwer und lebensmüd. Oh nein! Dann seufzt er und verschied. So gingen denn ein Mann nebst Hund an einem Gummiband zur Runde. Ja, eine Ehefrau kommt heute ziemlich teuer. Und was nutzt da die Ersparnis bei der Steuer? Sie verlangt heute weit mehr als kostenlos schrie. Und zufrieden ist sie auch so gut wie nie. Sie hat mehr als nur 3 Kleider auf dem Schrank. Und sie ruht nicht eher bis zur Blitzeblank. Lebensmittel, Kleider kauft sie planlos ein. Sie gibt aus, was du verdienst, das ist gemein. Wo gibt's heute noch ein Bein am Himmel, das singt, das dich pflegt, nur häuslich bleibt, nicht raucht, nicht trinkt? Selbst in deine Kneipe will sie mit dir gehen, lässt bedenkenlos den Abwasch dafür stehen. Doch damit sind deine Leiden nicht zu Ende. Du bist mundtot, dabei spricht die Dame Bänke. Selbst ein Spiegel ist nicht mehr, was wir gelesen. Den beliebt die Frau von heute sogar zu lesen. Ohne Auto fühlt sie sich wie angebunden, bleibt ganz plötzlich aus verschollen über Stunden. Und glaubst du zu Hause den Braten dann zu riechen? Was bestimmt ein Iros frisch geholt vom Griechen? Ihren Haushalt macht die Frau heute nebenbei. Pflicht sind Shopping, Yoga, Malerei. Schließlich will sie ihre Zeit sinnvoll ausnutzen. Und du hast doch deine Frau nicht nur zu putzen. Selbst die Sportschau genießt du nicht mehr allein. Frauen spielen heute Fußball im Verein. Es gibt nichts, was diese Frau nicht bringen kann. Jede dritte Frau ihren Mann. Und glaubst du, du hast die Ausnahme vielleicht? Dann gib Acht auf sie, das ist, weiß Gott, nicht leicht. Schließ sie ein, lass sie nichts hören und nichts lesen, sonst ist sie von gestern letzte Zeit gewesen. Dass Hausmannskost nur billig ist, wenn die Amortisierung der Ehepartner nicht mit eingerechnet wird. Aber, ich habe einen Spruch für die Frauen. Eine Frau kann ihren Mann nur so lange für klug und nett halten, solange sie ihn nicht geheiratet hat. Jetzt kommen die Bösen wieder. Nein. Ich muss doch mal nett sein, damit er wiederkommt. Wütend fragst du mich, warum mich dieser Mann so fasziniert. Unerhört, er schenkt dir Rosen, macht den Hof dir ungeniert. Warum ich in ihm verknallt bin, das verstehst du wirklich nicht. Überhaupt alles in allem ist er doch kein großes Licht. Dass die Fernsprecher ich nur schweigen, das registrierst du ärgerlich. Dass ich einsam mich noch fühle, das vergisst du sicherlich. Und bist abends du dann da, kann ich dir schwören, bist du nicht die Laune, mich noch zu betören. Ziehst die Schuhe aus und gehst, schwimmst wie Schweres im Büro, schlingst die Bratkartoffeln runter, schaltest ein auf Kanal 2. Nicht verpassen darfst du Fußball und du feierst Deutschland an. Und beschwer ich mich, dann sagst du, siehst du nicht, wie gut wir's haben. Wir haben uns, wir sind zufrieden, haben schließlich auch das Haus, haben Kinder und zu essen, mit dem Geld kommen wir gut aus. Und dann schwärmst du mir vom Urlaub auf Mallorca vorgeseelt, sagst dein Auto wär kaputt und siehst nicht, was mir so fehlt. Ja.
Dass ich ganz verrückt wär und mit jenem jungen Mann erleb ich noch einmal Gefühle, seh die Zeit nicht so vertan. Schnell gibt tausend Illusionen, wie ein Backfisch fühl ich mich, doch im Grunde ist nicht wichtig, denn am liebsten hätt ich dich. Ach, ich weiß, dass es sehr schwer fällt nach 10 Jahren Ehekrieg, dass da meistens die Gewohnheit spielt, der Liebe jeden Sieg. Doch ein jeder von uns beiden lebt sein Leben so allein, dabei möchte jeder von uns beiden glücklich sein. Ab und zu mal erkennen, ab und zu mal das verwöhnt, ab und zu mal rote Rosen und das Grau im Mund getönt, ab und zu mal etwas Liebe, ab und zu begehrenswert. Dieses kleine ab und zu macht das Leben lebenswert. Bauen ihr Zelt auf und schlafen ein. Einige Stunden später weckt der Mann die Frau auf und meint, schau mal gerade auf in den Himmel und sage mir, was du siehst. Die Frau sagt, ich sehe Millionen von Sternen. Der Mann fragt, und was denkst du jetzt? Die Frau überlegt eine Minute. Astronomisch gesehen sagt es mir, dass da Millionen von Galaxien und Billionen von Planeten sind. Astrologisch sagt es mir, dass der Saturn im Löwen steht. Zeitmäßig sagt es mir, dass es ungefähr 3.15 Uhr ist. Und theologisch sagt es mir, es ist offensichtlich, dass der Herr allmächtig ist und wir alle klein und unbedeutend sind. Meteorologisch scheint es so, als bekämen wir morgen einen wunderschönen Tag. Und was sagt es dir? Der Mann ist für einen Moment still und sagt dann, praktisch gesehen, sagt es mir, jemand hat unser Zelt geklaut. Wenn ich dich auch auf den Mond schießen möchte, wüsste ich käme ohne dich nicht zurecht. Wünsch ich dich manchmal weit weg von mir, schon nach 2 Stunden, da fehltest du mir. Hast du mich mal zur Verzweiflung gebracht, träumte ich süß von dir dann in der Nacht. Selbst wenn dein Lächeln dir noch so gut steht, ich hätte dir gern oft den Hals umgedreht. Ausgebrannt hast du mich, doch dir sei Dank, dass ich da bist du verliebt, dann ist alles verdreht. Alles ist anders, als man dich es gelehrt. Liebe macht blind, doch du
ausgehen, die Frau soll nicht wissen, wo sie sind. Was machen sie? Die sagen es niemandem, wo sie sind. Sie gehen mit der Geliebten aus, die bleiben die ganze Nacht weg, aber sie können sich auf ihre Freunde verlassen. Denn wenn er dann sagt, ach Schätze, es ist gestern spät geworden, und dann haben wir uns noch ein Hotel genommen, weißt du, das lohnt ja nicht mehr, nur nach Hause zu fahren, wir hatten noch alle zu viel getrunken. Tja, was macht sie? Sie ruft die Freunde an, alle hintereinander, drei Stück. Und alle drei sagen, jawohl, natürlich war ich mit ihm. Und der eine sagt sogar, der ist noch immer hier. Ja, und dann ist es plötzlich passiert. Man kommt drauf. Er hat eine Freundin. Und der Schuft, er steht auch noch dazu. Tja, so geschehen. Also Sie müssen nicht denken, dass immer alles aus eigener Feder deren Mann hat seine Jugendliebe wieder getroffen, ich verrate. Niemand ist auch nicht hier, die Dame. Und stellen Sie sich vor, er ist dann zur Jugendliebe gezogen. Kam dann immer ab und zu noch nach Hause. Naja, und die Frau hat natürlich nach einer Woche die Nase voll und hat gesagt, also das mache ich ja nicht mehr mit. Stellen Sie sich vor, was dieser Mann zu seiner Frau gesagt hat. Also Schätzchen, du musst doch mal Geduld mit mir haben, ich weiß es ja noch nicht. Und es ist doch ganz einfach. Tu doch einfach so, als wäre ich auf Montage. Bin ich doch sonst auch immer. Ja. Und dann diese Frau, die dann dazu steht, dass ihr Mann eine Freundin hat. Die wollen ja nicht glauben, dass er daran schuld ist, ne? Mein Mann hat jetzt eine Freundin. Es ist ihm halt passiert, so wie ein kleiner Junge sich mal im Wald verirrt. Mein Mann hat jetzt eine Freundin, er kann doch nichts dafür. Die Weiber sind so schamlos, es lag bestimmt an ihr. Mein Mann hat jetzt eine Freundin, wie viele andere Männer. Was soll man da schon machen? Er ist bestimmt ein Renner. Er macht jetzt auf dynamisch, so eitel war er nie. Doch wichtig bin nur ich ihm, nur jünger, das ist sie. Mein Mann hat jetzt eine Freundin, das tut ihm auch sehr leid. Er sagt, dass ihm zum Leben so wenig Zeit noch bleibt. Er sagt, hab doch Verständnis, und fällt es dir auch schwer, du so, als ob ich wieder mal auf Montage wär. Ja, mein Mann hat jetzt eine Freundin, das hätt ich nie gedacht, weil überm alten Gockel mir gestern noch gelacht, wie der Jugend nachlief und sie nur sein Geld, wie der den Affen macht, sich vorkam wie ein Held. Mein Mann hat jetzt eine Freundin, die macht ihm mächtig Dampf. Er pflegt und parfümiert sich und zieht dann in den Kampf. Und kommt er abends müde, doch immer brav nach Haus. Hier macht er dann auf Schlaffi, ließ er die Sau mal raus. Mein Mann hat jetzt eine Freundin, das gönn ich ihm ja schon. Doch muss er nur nicht meinen, er käme so davon. Und wenn am frühen Morgen er dann das Haus verlässt, glaubt bloß nicht, dass ich weine, ich mache mir ein Fest. Denn mein Mann hat jetzt eine Freundin, wie der von nebenan. Kaum hat er mich verlassen, weiß der, dass er jetzt kann. Ich will mich auch ausleben, bin keine graue Maus. Ich
Haushalt heute bleibt. Er schenkt mir rote Rosen, er kauft sich die Geduld und ich genieße die Freiheit. Mein Mann ist selber schuld. Einer Geliebten ist, dass man mit ihr über alles reden kann. Versuchen Sie mal mit Ihrer Frau über die Fehler Ihrer Geliebten zu sprechen. Hier noch ein schönes Gedicht, was ich auch irgendwo im Stern mal früher gefunden habe. An diesen Wassern traf ich ihn, ein toller Mann wie Frau in Träumen. Blitzblaue Augen, forsches Kinn, vom grünen Bart und Mund gesäumt. Ein Prinz, sprach er, steht hier vor dir mit einem riesen Wasserschloss. Schmuck, Diamanten, Goldgeschirr, in meinem Halse saß ein Kloß. Meine Prinzessin sollst du sein, ich liebe dich unendlich. Ja, augenblicklich wollen wir frein, mit Kutsche selbstverständlich. Das war kein schlechtes Angebot. Er bat mich, ihn zu küssen, da wurden meine Wangen rot, so hat es kommen müssen. Bei meinem Kuss ein feuchter Klang und jede Menge Rauch. Ein Frosch aus meinen Armen sprang und glitsch ich mal auf. Der Fluch des Menschseins ist gebannt. Hurra, jetzt geht's nach Haus, quack da mein Lacher und verschwand. Mit meinem Traum war's aus. Ach, tief bewegt und tränenblind, denk ich an meinen Liebsten. Ich wusste zwar, wie Männer sind, doch der war am durchtriebsten. Du bist eine Krankheit, ein Übel, sein bist wie Kater und Kopfweh nach zu schlechtem Wein. Drei Tage Bauchweh, kaputt und schachmatt. Du bist wie alles, das man nicht gern hat. Du bist eine Fata Morgana für mich. Wie drei Tage Durst und Sonnenstich, ein Zug, der nicht abfährt, ein Scheck ungedeckt. Doch das habe ich erst viel zu spät entdeckt. Man gewöhnt sich an vieles, man schluckt es herunter. Zwar wird einem übel, davon kriegt unter. Doch das Übel mit dir wird mir nur zu groß. Du bist eine Krankheit, ich wär sie gern los. Früher warst du ein heller Stern, ein kühler Quell, aus dem ich trank so gern. Ein Fieber in Schütte, aus Vorrücksgefühl, na einsame Insel mit Zuflucht und See. Sechs Richter im Lotto, fast über Nacht, ein Festmahl, das hungrig und satt mich auch macht. Drei Wochen Urlaub mit Sonnenbrand, der mich was brachte um den Verstand. Nur jetzt lässt das Übel mich nicht mehr los. Die Schmerzen, die Qualen sind mir viel zu groß. Ich sitze hier und hoffe, dass irgendein Mann mich von dieser Krankheit von dir heilen kann. Denn du bist eine Krankheit, ein Übel, sei es wie Kater und Kopfweh nach zu schlechtem Bein. Drei Tage Bauchweh, kaputt und schachmatt. Du bist wie alles, das man nicht gern hat. Ja, will man Eheleben für immer bleiben, muss man manchmal seinen ganzen Dampf ablassen. Und mit dem Einkommen ist es ähnlich wie mit der Ehe. Man denkt immer, dass es die anderen, dass sie besser dran sind. Dabei fing alles doch so schön an. Das nächste Stück ist eigentlich ein Jazz-Titel. Den habe ich auch vertextet. Übrigens, bei der Gelegenheit könnten wir schon mal darauf hinweisen, spielen wir diesen Titel auch mit unserer Jazzband. Und zwar in der großen Jazz-Night, die am kommenden, jetzt Samstag, in der Kaiser-Friedrich-Halle ist, mit 15 Jazzbands. Jede Stunde eine andere Welt in allen Räumen. Also das ist ein Highlight und wir sind unter anderem da auch dabei.
erster Blick. Harmlos wie schick, ein kleines Lächeln kommt zurück. Er spricht sie an, vielleicht wird dann daraus die Liebe. Ganz allgemein lädt er sie ein zu einem Essen bei Kerzenschein. Ruf täglich an und sie denkt dann, ach, das ist die Liebe. Nach ein paar heißen Küssen wird man es vielleicht wissen. Man will sich nicht mehr missen, weil man so glücklich ist. Nach einem Jahr ist alles klar, man wird ein Paar, wie wunderbar. Denn das ist schicklich und augenblicklich ist das die Liebe. Die Zeit vergeht so Jahr um Jahr, die goldenen Träume wurden nicht wahr. Das Leben kostet bei aller Liebe. Er geht noch spät allein aus, sie sitzt mit Kind allein zu Haus. Sie macht ihm Zähne, fragt unter Tränen, war das die Liebe? Man wollte niemals streiten und sich nur Freude bereiten. Doch von der Liebe Lust bleibt manchmal nur der Frust. Der Richter sagt, für diese Qual soll er jetzt zahlen, Jahr für Jahr. Denn Liebe rostet, doch Alltag kostet vielleicht die Liebe. Nichts ist umsonst im Leben, wenn euch auch nichts bliebe. So war es doch Liebe. Liebe, ja, ich habe dich gefunden. Wie hast du mein Herz erquickt? Und wie glücklich waren die Stunden, die doch nur ein Augenblick. Und wie leer waren meine Tage und wie grausam war der Schmerz. Immer nur die eine Frage, hatte jemals ich dein Herz? Heute ist der Schmerz verflogen, Zeit, so heißt das Zauberwort. Ich bleib allzeit dir gewogen, Liebe bleibt, gehst du auch fort. Liebe, Glück und Seligkeit, Tränen, Schmerzen, Wunden, doch durch sie nur hab ich dich und auch mich gefunden. So, vor der Pause noch ein Stück, was ganz Neues. Extra für diesen Abend habe ich das gemacht. Und ich denke, ich habe reflektiert über das Wort zusammen. Was heißt denn das überhaupt? Zusammen sein, zusammen bleiben, immer und ewig und so. Ist ja furchtbar eigentlich, aber eigentlich ist es ja auch wieder schön. Zusammen sein, zusammen stehen und viele Wege gemeinsam gehen, zusammen Freuden und Stunden teilen und Muße haben noch zu verweilen, zusammenhalten in schweren Stunden, zusammen reden bis sie überwunden, zusammen sein ganz ohne Zwang, dann hält's vielleicht ein Leben lang. Doch lass mich manchmal dabei erziehen und vor dem Alltag und dir entfliehen, und es kommt mir nur darauf an, dass ich allein bestehen kann. Zusammen leben und Kinder kriegen, verlieren gemeinsam, zusammen siegen, zusammen schaffen mit ganzer Kraft, weil mit viel Liebe man alles schafft. Zusammen streiten vor allen Dingen, zusammen reden, Humor aufbringen, dann bleibt der Zweifel, mir wird nicht bang. Mit dir pack ich das Leben an, doch ich muss mal.
Zusammen sein, das gibt uns Halt.